She tell me that I'm ill cause I'm messed up. Underdog, 016 Leicester. Bro's got a job on for man like Leicester. I'ma keep balling my name in the Esther. Kia being left, ain't nobody rest up. Send a big man west with a tester. Rotten, I'm sick, don't watch him, I'm fester. Built too many. Der klingt super. Ja, wie gesagt, diese Ansaugung, die ist echt geil. Die haben, Turboflatter auch hörst du. Ist Ja. das mechanisch oder vom Speaker? nee, das ist alles echt. Das, was man hört von vorne, die Ansaugung, das ist alles echt, weil das ist ja nur so, keine Ahnung, 40 Zentimeter vom Luftfilter bis zum Turbo. Also das ist ein relativ kurzes Stück, ne? Okay. Und dadurch hört man das so krass. Ja. Schalte noch brutal schnell. Ja. So muss ein Supra sein. Also dieses Ja, das ist ich lieb's so. das ist schon geil, ja. Wenn man dann so untertourig am Gang, dann hört man richtig so. Ja. Ja. Oha, nein. Oh, Scheiße. Zum Glück war es nicht so schnell. Nein. Ist ja zum Glück nicht wie in Österreich, da dürfen die ja die Geschwindigkeit schätzen. Und Schätzen. ja, das ist echt krass. Da, wenn die sehen, dass du wirklich übertrieben schnell unterwegs bist, dann dürfen sie dich auch rausziehen. Okay. Also der hat nur einen Downpipe, hast du gesagt. Kein Auspuff. Nee, der ist noch Serie. Also wenn, weiß ich nicht, muss ich mal gucken. Also irgendwann kommt der bestimmt auch noch. Also dass da nochmal ein anderer Endschalldämpfer rankommt. Weil der Release hat sich ja von dem Auto ein bisschen verzögert, weil genau, glaube Anfang 2019 war das, wo dann der OPF eingeführt wurde. Und dadurch mussten die halt nochmal ins Auto den OPF mit rein entwickeln und deswegen haben die den ein bisschen später vorgestellt, als sie eigentlich wollten. Ja. Okay. Das war ein bisschen. Also wäre der hier ohne OPF, boah, das wär schon sehr, sehr geil. Wenn man die Videos bei den Amis so hört, boah, das ist so krass, ne? Die haben den ja ohne OPF. Oder manche, die fahren dann halt Straight Pipe. Das ist natürlich nochmal ganz anderer Sound. Also, Schon, aber Straight Pipe, also ich habe ein Auto, der straight gepiped war und also das war schon laut und hat schon einen guten Sound gehabt. Aber dann, wenn du auf der Autobahn sitzt, auf 130 und du kannst nicht mit deinem Beifahrer reden, okay, das ja. stört dich schon. Ja, kann ich mir vorstellen. Und du kriegst keinen TÜV. Das sowieso, ja. Ich habe relativ lange gewartet, da Software raufzumachen, weil wenn ich hier über die Schwäbische Alb und so fahre, über Landstraßen, dann reichen die 340 PS locker aus. Ne? Also, Schon. weil man ist so schnell auf 120, das ist schon krass. Aber das zieht mehr als 340 PS. Also BMW lugt einfach. Ja, dadurch, es ist auch, also wenn du jetzt das Serienauto nimmst, wo nichts dran gemacht ist, fühlt sich das auch anders an, weil das Fahrwerk da viel weicher ist und nicht so sportlich abgestimmt ist jetzt wie bei mir. Ne? Hier ist ja auch der Sturz ein bisschen aggressiver, dass der, wenn ich Gas gebe, eintaucht und dann hast du ja die volle Auflagefläche von den Reifen und dadurch geht die volle Power
Ja. kommt gut an und neigt nicht zum Durchdrehen. So, ne? Und ja, das ist der Vorteil. Und ich fahre vorne und hinten jeweils eins breiter als Serie. Also sonst ist vorne 255, da habe ich 265 und hinten sind 285 anstatt 275 drauf. Ja. Sieht man. Sieht echt geil aus. Ja, das ist richtig geil. Und vor allem, wenn du dann irgendwie noch ein Gebäude oder eine Mauer oder einen Tunnel rechts neben dir hast und Fenster runter, das ist so laut. Ja. Das ist echt Wahnsinn. Da. Was hat das Auto neu gekostet? 65.000 hat es damals gekostet. Ist ja jetzt teurer geworden. Ja. Also Neupreis ist, glaube ich, so jetzt 71.000. Also mittlerweile gibt es ja verschiedene Varianten mit Vierzylinder, mit Lightweight-Variante und keine Ahnung. Dash GR. Gazoo Racing. Ne, das sind sehr alle, aber auch, ich glaube, die 3-Liter-Variante heißt Legend. Okay. Ja. Und jetzt haben die noch die Final Edition vorgestellt. Das ist quasi ein fertig getuntes Auto, ähnlich wie der hier, also auch in matt schwarz. Ja. Und aber der kostet 130.000 oder fast 140 irgendwie so. Okay. Aber der hat schon Leistungssteigerung, Fahrwerk, Spoiler, bessere Bremsen, andere Software, anderes Fahrwerk noch eingestellt, andere Sitze von Recaro, so Rennsportsitze. Also da ist schon einiges gemacht, aber halt sehr teuer halt. Sehr teuer. Ja. Alleine die Sitze kosten beide zusammen irgendwie 10.000 Euro in dem. Das ist schon echt viel. Ach, der Porsche macht so einen Kack. Okay. Der da einen Käfig hinten drin. Okay. Das Coole bei den alten Autos, kannst halt mehr machen, weil die von damals andere Regeln hatten, was die Lautstärke und so angeht. Ja. Ne? Das ist halt das Geile. Da kriegst du so einen Sportauspuff leichter eingetragen als bei modernen Autos. Ja. Der klingt, Alter. Könnte auch gefühlt Straight Pipe sein, was der hat. Der fährt auch im zweiten Gang. Ja.